dachte, er spielt bei uns. Spielt ja gar nicht, nur wir beide. Gut, wir machen die jetzt fertig. Annemarie, hier ist noch ein Freier. Wollen wir jetzt die anderen, die so ein Freier? Ey, wir spielen hier auf Asche und nicht auf Ball. Ja, ihr könnt ruhig zu zweit drin.